mortadela, empanadas. Hay mate, café, pan con mantequilla, mortadela, empanadas. Hay mate, café, pan con mantequilla, mortadela, empanadas. Was geht ab, liebe Freunde? Zurück. Und wo? An der bolivianisch-chilenischen Grenze. Boah, ich reise gerade seit 40 Stunden ununterbrochen mit viel Wartezeit. Und hier sind die Wetterbedingungen sehr, sehr extrem. Es ist windig, es ist kalt. Wir sehen hier ganz viele LKW warten. Und zwar folgendermaßen: In Bolivien wird heftig gestreikt. Ich kam nicht mehr raus aus Bolivien. Schon seit einem Monat kam ich nicht mehr raus. Und habe mich dann entschlossen, okay, dann lass uns die riskante Fahrt auf uns nehmen. Und der einzige Weg, also ich wollte eigentlich nach Peru, aber der einzige Weg, um wegzukommen, war von Cochabamba nach Oruro und von Oruro nach Chile. Aber schon auf dem Weg von Cochabamba nach Oruro, sagen wir das mal so, gab es Straßenblockaden. Also die Menschen, die streiken, die blockieren die Straßen, lassen niemanden durch. Die Menschen, die zu Fuß sind, lassen sie durch, aber Autos lassen sie nicht durch an bestimmten Stellen. Und dann haben wir wirklich 1,5 Tage an dieser Straßenblockade gewartet, bis dann auf der anderen Seite der Straßenblockade ein Bus kam und uns mitgenommen hat. Wir durften dann rüber in den anderen Bus und dann sind wir nach Oruro gefahren. 15 Stunden Fahrt, das war eine sehr anstrengende Fahrt. Wir sind die Umleitungen gefahren, also die inoffiziellen Straßen sind wir gefahren. Und das war echt heftig die ganze Zeit. Das waren nicht asphaltierte Straßen, das waren alles Schotterstraßen. Und Leute, das war einfach nur heftig. Wir konnten da nur mit 20 km/h, 10 km/h, 30 km/h höchstens fahren. Boah, der Wind hier echt heftig. Und bis wir dann in Oruro angekommen sind und dann bin ich direkt in diesen Bus eingestiegen, der zur gleichen Zeit wegfuhr oder wegfahren wollte. Und da habe ich gesagt, okay, dann fahren wir direkt mit nach Chile, nach Iquique. Und dann schauen wir mal, was wir da so machen können. Und somit kann ich raus aus Bolivien. Ja, aber Bolivien will mich nicht so schnell rauslassen. Also die Streiks sind echt heftig. Und das war der einzige Ausweg, um von Bolivien rauszukommen. Eigentlich will ich ja nach Peru, aber jetzt bleibt mir nur der Umweg über Chile, über Nordchile übrig. Das heißt, ich fahre dann von Iquique über die Grenze nach Peru. Anders ging es nicht. Die Leute streiken gegen die Regierung, wollen, dass der Präsident zurücktritt, beschweren sich über steigende Preise, steigende Benzinpreise auch, und deswegen blockieren sie alle Straßen. Schon seit einem Monat. Und seit einem Monat stecke ich in Bolivien fest, weil ich wollte eigentlich schon lange raus aus Bolivien, aber das blieb mir verwehrt. Ich habe gewartet und gehofft, dass es besser wird, dass sich irgendwann die Lage beruhigt und ich raus kann, aber ich warte und nichts passiert. Und deswegen habe ich gesagt, okay, dann lass uns riskieren, lass uns die lange Fahrt nach Oruro auf uns nehmen und von dort aus dann nach Chile, also über Chile nach Peru. Aber Leute, ich bin jetzt schon seit
40 Stunden unterwegs. 40 Stunden ununterbrochen unterwegs. Dementsprechend gestresst und müde bin ich. Nicht richtig geschlafen, oder? Ja, nicht richtig geschlafen. Und ja, jetzt sind wir hier. Wir kommen hier an. Wir sind hier um 2 Uhr angekommen. Also 14 Uhr. Nee, sorry. Wir sind hier um 15 Uhr angekommen. Und was sagt die Grenzpolizei? Also die chilenische, es gibt keine Kontrollen, wir schließen jetzt erst wieder um 7. Also, jetzt warten wir bis 7 Uhr, dass die Grenzkontrollen wieder aufmachen und wir endlich durchkommen. Also, ich würde mal sagen, lass uns mal gucken, ob wir hier was zu essen finden. Es ist mies kalt, wirklich. Also wir sind hier auf fast 4000 Metern über dem Meeresspiegel, Leute. Dementsprechend kalt ist es. Und ja, gucken wir mal. Lass uns kurz die Dame hier grüßen, die so nett war. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Muy frío, ¿eh? Sí, demasiado frío. Ay. viento. Sí, ¿es siempre así? Sí, así es. Aquí sí, ¿eh? Wow. Porque aquí estamos como 4.000 metros, ¿no? De altura. Sí. Wow. Tienes que ponerte piedritas para que no te... Sí, yo no estoy muy bien, muy caliente, pero para ahora está bien. Sí, hay que aguantar nomás y abrigarse más para no enfermarse. Sí, como tú. Sí, abrigarse con camas. Sie hat auch noch eine Decke dabei. Sehr schön. ¿Y tú qué haces? Cambios. Sí, cambio. Chilenos, pesos Chilenos. con bolivianos. Sí. Ja, also sie wechselt hier Geld und quería preguntarte, ¿dónde puedo tomar algo de comer, algo de caliente de comer? ¿Para allá? Por este lado saben vender comidas. ¿Sí? Sí. ¿Por ese lado? Ok, voy a ver. ¿Y tú qué cambio me haces? Pesos chilenos. Yo tengo bolivianos y quiero chilenos. ¿Qué cambios me hace? 11. Sí, el cambio. ¿Cuánto quiere? Yo tengo solamente como 400. 400 bolivianos tienes. Sí. 40 lucas. 40 lucas. Sí. 40 lucas. En 400 todo. Tiene, ¿no? Ajá. 400 tienes. Entonces sería 36 lucas. Ok. Voy a comer y tal vez llego aquí. Ya está Ok. Es siempre así que a las 7 abren, que cierran desde las 3 a las 7 los controles. ¿Es siempre así? Sí. Estamos esperando desde las 3. Sí, algunos esperan. Después unos creo que salen. Quieren volver a entrar, pero después de 8 horas. Después de 8 horas. Ajá. Para ingresar de nuevo ya. Pero nos dijeron a las 7 abren. Sí, eso, bueno. Saben esperar. Ahí saben caminarse. Pero ¿piensas que van a abrir a las 7 o no? Ok. ¿Cuál es tu nombre? Mai. Mai. Sí. Ok, Mai. Voy a comer Sí. y nos vemos. Gracias. Ciao. Chao. Also, die nette Mai wechselt Geld, aber ich muss aufpassen, weil bei der anderen Wechselstube hatten sie einen ganz schlechten Kurs. Ich habe ChatGPT gefragt und ChatGPT meinte, boah Andrea, das ist echt Betrug, was sie dir angeboten haben. Deswegen muss ich jetzt nochmal abchecken. Ich weiß nicht mehr, ob 11 ein guter Kurs ist. Ich gehe jetzt erstmal was essen. Und dann gucken wir weiter. Ja, schaut mal hier die Schlange hier an LKWs. Echt heftig. Ich friere mir gerade echt den Popo ab. Aber das sind alles Wechselstuben. Ja, wir sehen hier alles Wechselstuben. So ganz kleine Stübchen. Boah. Was für ein Abenteuer ich gerade erlebe, Leute. Meine Fresse. Ich wollte doch nur einfach raus
aus Bolivien. Boah. Und ja, dann macht mir der Streik einen Strich durch die Rechnung. Und jetzt auch noch die Grenzpolizei in Chile. Und aber hier weit und breit nichts zu essen, sehe ich gerade. Also Casa de Cambio, Casa de Cambio. Alles nur Wechselstuben hier. Ja, ich habe noch 410 oder 420 Bolivianos. Was sind das? 40 Euro oder so? 40, 50 Euro oder weniger. Aber ich sehe nichts zu essen. Weit und breit nichts zu essen. Also der Wind ist echt, geht bis in die Knochen rein. Gucken wir mal, was wir hier noch. Also wir haben jetzt 5:30, noch 1,5 Stunden zu warten. Ich gehe mal kurz fragen. Hola, la comida, ¿dónde está? Comida? Para ese lado? Gracias. Hola. Ja, wie gesagt, in Bolivien sind immer noch kamerascheu. Und das sind sie auch hier. Wo sind wir hier? Im Hey, wir sind hier im Südosten Boliviens. Ne, im Südwesten, sorry. Im Südwesten Boliviens. Und hier nur Casa de Cambio. Ja. Boah, lass uns hier mal. Boah, da ist ja abnormal kalt. Das erste Mal, dass ich in Südamerika so eine Kälte erlebe, seitdem ich hier bin. Echt abnormal. Naja. Von Cochabamba, die 4 Stunden gefahren sind wir mit so einem Van gefahren, bis wir dann die Straßenblockade vorgefunden haben. Hier haben sie vielleicht was zu essen. Gucken wir mal. Hola, señor. ¿Tienes comida caliente? Comida no, Comida no. todo Galletas. galletas. Para acá no hay nada. Más para acá. Ahí están los pollos, hay cena. Pollos. Oh, muy bien. Ok. Acá. Acá o al frente hay un restaurante ahí también, donde hay música, ahí está. Ah, okay, muchas gracias. Gracias, señor. Okay, also. Wir haben Hähnchen. Hähnchen ist gut. Ich habe es euch noch gar nicht erzählt, Leute. Aber hier haben wir Hähnchen. Aber ich bin nicht mehr vegan, ne? Hola, señor. ¿Tienes pollo así, broster solo? ¿Tienes algo diferente como una sopa o algo? Sopa de trigo con milanesa. Sopa de trigo, ¿qué es trigo? Cereal. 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 Ah, Sopa de trigo Ajá. y la milanesa de ella. Milanesa. milanesa. Es como, ¿qué es una milanesa? Es carne Carne. apanada Ajá. con huevo. Ok, Arroz, papa y ensalada. ok, tomo eso. Sí, Una cena. eso. Sopa de trigo con milanesa. Ah, no, solo eso. Solo la milanesa. Sí, sí, sí. ¿Ya? Gracias. Aprovecho. Ja, also wir haben was gefunden. Lass uns hinsetzen. Boah, mir ist kalt. Meine Ohren, mein Kopf.
Ich habe gar nicht gefragt, was das kostet, aber ich habe noch Bolivianos da. Gracias. Ich habe noch ein paar Bolivianos da. Und so sieht's hier aus, ja. ¿Iremos al parque después? Ganz, Está bien, mi amor. Sí. ganz rustikal. Ja. Ahora que llamaste. An der Grenze hier. Zeynep espera a Emre. Extreme Wetterbedingungen. Se los diré. Madre, solo Fast ya. 4000 Metern über dem Di lo Meeresspiegel. que querías de una vez, Enrique. Ich hoffe, die Musik stört nicht. Ya viene para acá, llegará pronto. Ich mache jetzt mal Pause. Ich zeige euch gleich, was ich da serviert bekomme. Und wird ja nicht schwer. Wir sehen hier ein bisschen Reis, ein paar frittierte Eier, ein bisschen Pommes. Ja. Probieren wir mal. Wie gesagt, ich bin nicht mehr vegan. Frag mich nicht warum. Aber so ist das. Ich habe es ja als Experiment angefangen. Und ich habe es nicht so streng gesehen. Also ich wusste nicht, ob ich damit aufhöre oder weitermache. Das ist frittiertes Rindfleisch mit Eiern. Ja? Schön warm. Besser als gar nichts. Resolví el problema. Muy gut. Mustafa llegue a ti Alles gut. y que ella no haga una tontería. Nicht schlecht. Ay, no sé. Jetzt für unterwegs, aber sehr ölig, ne? Sehr ölig. Naja. ¿Dónde está Emre? Wie gesagt, ich habe es als Experiment angefangen und 5 Jahre war ich jetzt vegan, Tranquilízate, Emre. No bis ich dann jetzt aufgehört habe. No te pregunté. Mir am Ende des Tages dann doch die Proteine gefehlt. Also ich weiß, man kann sich super proteinreich auch vegan ernähren, aber das hat nicht zu meinem Lebensstil gepasst. Also ich habe es einfach nicht hinbekommen, jeden Tag genug Proteine zu mir zu nehmen. Und deswegen habe ich das Experiment sein lassen und bin zurückgegangen zu einer tierischen Ernährung. Wenn ihr darüber mehr wissen wollt, könnt ihr mich natürlich fragen. Jetzt genieße ich mein Gericht. Bis dann. So, dann bezahlen wir jetzt. ¿Cuánto es, amigo? 40. Also 40 Bolivianos. Ja, so um die 4 Euro. Ja. Vielleicht sind das Grenzpreise, ne? Muchas gracias. Entonces, Meg tiene un hermano. So. Así es, mi amor. ¿Y por qué no había venido hasta ahora? Tal vez no quería regresar. 5 Euro sogar. Das sind 5 Euro. Wow, das ist schon teuer, ne? Ja, sehr teuer für bolivianische Verhältnisse. Aber gut, besser als gar nichts. Unterwegs war ja nichts zu essen. Lass uns hier gut schützen vor Wind und Kälte. So sieht's hier aus. Musik am Start. Ich weiß nicht, ob die Musik zu laut war davor. Auf jeden Fall in Bezug auf meine Ernährungsumstellung. Ich habe ja das ganze Vegan-Thema als Experiment angefangen und ich hab es mir offen gelassen, ob ich für immer so essen werde oder ob ich irgendwann doch zurück in die klassische Ernährung wechsle. 5 Jahre habe ich mich vegan ernährt. Es war nicht schlecht. Also es hat auf jeden Fall seine Vorteile, sich vegan zu ernähren. Aber für mich gab es auch viele Nachteile. Ne?
Ich habe es, hola, wer sich guckt, ich habe es einfach mit meinem Lebensstil, den ich pflege, ich habe es nicht hinbekommen, permanent genug Proteine zu mir zu nehmen. Und das habe ich an meinem Körper gemerkt. Ich habe gemerkt, dass mein Körper von der reinen Masse so, schlanker ist als früher. Und ich mag mich nicht so schlank. Ich mag mich eher etwas fülliger. Nicht fett, nicht falsch verstehen. Ich achte darauf, dass es mein Körperfettanteil jetzt nicht hoch ist. Ich meine halt so eine gute Körpermasse. Und ich bin mir sicher, das hätte ich auch als Veganer geschafft, aber es ist anspruchsvoller. Vor allem jetzt, wo ich in Südamerika bin, ist es mir viel schwieriger gefallen, mich vegan zu ernähren und gleichzeitig proteinreich. Und irgendwann habe ich gesagt, okay, nein, so machen wir nicht weiter. Wir ernähren uns wieder vor. Und das muss jeder für sich wissen. Ja? Auch wegen, ich habe mich vegan ernährt, auch den Tieren zuliebe. Aber das passt einfach nicht zu meinem Leben, zu meinem Lebensstil. Deswegen war das nichts für mich. Ob das jetzt moralisch verwerflich ist, das muss jeder für sich entscheiden. Ich sage immer, leben und leben lassen. Keine Vorurteile. Und das habe ich auch gesagt, als ich Veganer war. Ne? Ich habe niemanden irgendwie dazu bringen wollen, sich vegan zu ernähren. Ich war immer liberal, was das angeht. Und so bin ich es auch. Deswegen, ja, das zum Thema vegan. So, jetzt gehen wir Richtung Bus. Es fehlt noch eine knappe Stunde. Und gucken wir mal, dass wir hier diesem Wind trotzen. Muss erstmal aufs Klo. Aber schaut euch mal, wie es hier aussieht. Steinbrocken einfach so auf der Straße. Steinbrocken liegen überall, Müll liegt auf dem Boden. Naja, so ist es halt. Die Sonne geht bald auch unter. Wir haben 6 Uhr jetzt und hier ist es Winter. Also die sind jetzt in der Übergangsphase zwischen Herbst und Winter. Aber richtig kalt, ne? Richtig, richtig kalt. Ja. Ich glaube, hier war die Toilette. Ja, let's go. Ja, wir sehen, die Schlange ist ganz schön lang. Ne? Wir müssen gleich durch die Kontrollen. Es ist arschkalt. Krass, ey. Bis gleich. So, jetzt geben wir den Reisepass ab und Massage. Sí. Pase, pase. So, zweite Passkontrolle auch durch. Jetzt müssen wir irgendwo hin, ich weiß nicht wo, durch die Scannerkontrolle. Hey. Und jetzt
Gucken wir mal, was sie uns sagen. Genau, also Röntgen, Kontrolle hier, Máquina de Rayo. Man sieht gar nichts, glaube ich. Alter, was ist denn hier los? Was ist das denn? Also so sehen hier die Kontrollen aus. Auch durch diese Kontrolle sind wir durch. Schaut euch mal an, wie mein Koffer aussieht. Echt krass, ne? Lass uns weitergehen. Buenas noches. Und hier werden so, glaube ich, LKWs oder so kontrolliert, oder? Keine Ahnung. Also lass mal raus. So. ¿Tú? ¿Tenés una pistola? ¿Dónde es tu pistola? La barriga. Ah, okay. Ja, genau. Also Körper kontrollieren die ja nicht, ne? Nur die Taschen. Das heißt, wenn jemand eine Knarre dabei hat, kann er nicht jeder dann kriminell unterwegs sein. Ich filme übrigens gerade mit meinem Handy. Keine Ahnung. Ich hoffe, das Audio ist gut. So, und hier warten wir jetzt, dass der Bus kommt und uns wieder abholt. Ja, ganz schön kalt. Ich glaube, wir haben 0 Grad oder so. Naja, so ist es einfach. Als ich bei der Passkontrolle war, habe ich meine Mütze abgenommen. Und der Grenzpolizist meinte, nee, können Sie wieder drauf machen. Ne, können Sie wieder anziehen. Es ist kalt, meinte er. Ja. Ich habe gerade nachgeguckt, wir haben 2 Grad. 2 Grad hatten wir. Ja, wir sind ja auf den Bergen. Da werden die LKWs kontrolliert. Hier in Iquique angekommen. Ich bin gerade in meiner Airbnb-Unterkunft angekommen. Und Chile ist und bleibt das teuerste Land in Südamerika. Die Unterkunft hier hat irgendwie über 30 € am Tag gekostet. Echt heftig, aber ja, das musste ich jetzt hinnehmen. Ich musste jetzt in den sauren Apfel beißen auf dem Weg nach Peru. Das war für mich die einzige Möglichkeit, über Nordchile dahin zu fahren. Wir bleiben jetzt eine Woche hier, schauen uns morgen die Stadt an. Das ist hier eine Küstenstadt, recht feucht, merke ich gerade, ist es. Es ist gerade Frühling, so eine Art Frühling. Das heißt, Höchsttemperaturen liegen nur so bei 19, 20 Grad. Also ganz angenehm, würde ich sagen. Aber ja, ich habe alles, ne? Waschmaschine, ich habe Küche, ich habe ein ganzes Wohnzimmer, Balkon und erstes Schlafzimmer. Ja. Das erste Schlafzimmer, was ich natürlich nicht benutzen werde. Und hier ist das Schlafzimmer. Ganz spartanisch, ganz rustikal, aber ja, reicht alle Male. Und hier die Toilette. Na gut, Leute, ich muss schlafen, essen, duschen, alles Mögliche. Und ja, wir sehen uns dann im nächsten Video. Bleibt gespannt, euer Andrea, peace out.